Also, was würdest du sagen, wo ist es schwieriger, 7 Tage zu überleben? In der Wildnis oder an der Gamescom? In der Wildnis. Ausgesetzt in der Wildnis von Köln kämpfen zwei Kandidaten hinter Halle 8 ums Überleben. Jeder muss mit vielen Gamern und der Kleidung am Körper auskommen. Wer sich nach 2 Tagen noch nicht geboxt hat und am wenigsten Hirnzellen verloren hat, ist der Gewinner. Viele Kamerateams, viel Kontakt zur Außenwelt, gar keine Isolation. Seven vs. Gamescom. Sponsored by Was machst du hier? Bist du wieder Knossis Sidekick? Jodi, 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 jodi. Jodi, jodi, jodi. Wir gehen jetzt nach. Servus. Moin, Können wir ein hallo. Foto machen? Ja, das ist möglich. Wir sind jetzt auf dem Weg nach Köln für die Gamescom und haben auf. Digga, ich lasse es einfach, scheiß drauf. Hallo Köln! Can I have a Aperol Sprite, please? Köln ist natürlich auch bekannt für seine extrem schöne und ausgefallene Architektur. Vor allem dieses Haus hier gefällt mir persönlich jetzt besonders gut. Ich sitz schon wieder, nicht in dem Flieger. Zeigst jedem deine Brüste, Olivia. Kopf Mama heißt Laila. Sie ist schöner, jünger, geiler. Ey, das ist crazy, wirklich. Nee, das ist insane, was hier. Oh, ey. Wir sind jetzt bei der Gamescom angekommen und haben gemerkt, dass wir ein kleines Problem haben, Hanna und ich. Und zwar, wir gamen gar nicht. Was hast du zur Gamescom dieses Jahr? Die Gamescom ist sehr, sehr geil. Ich bin ein ultimativer Gamer. Ich spiele jeden Tag nur Spiele, ich mache nichts anderes und freue mich sehr, hier zu sein. Was fandst du das geilste Game bisher dieses Jahr, was vorgestellt wurde? Ja, das geilste Game, das dieses Jahr vorgestellt wurde, ist. Ich habe kein einziges Game mitbekommen, das vorgestellt wurde. Johanna, wo bleibst du? Ich bin auf dem Fan-Treffen bei der Gamescom, aber du bist nicht da. Wo bleibst du? Ey Hanna, Digga, wo bist du? Ey Hanna. Anna. Oh. Hier bin ich. Ja, was machen wir jetzt hier? Was machen wir jetzt hier? Hey, I'm here with Puyol, internationally famous football player. Despacito a la carada de Lolo. Ich kann kein Spanisch. Oh, ich auch nicht. Hey Freunde, ich habe ihn gefunden. Finch Asozial. Du bist doch Finch, oder? Ja, ich bin auf jeden Fall Finch. Okay, kannst du so tanzen wie Finch? Ja, das war genauso, wie Finch tanzt. Gutes Shirt, aber deine Kamera ist noch viel besser, Digga. Echt, Digga. Was sagen wir dazu? Was? Was sagen wir dazu? Ich weiß es selber nicht. Ich muss jetzt wichtige Dinge erledigen. Ihn unterschreiben und er hat hier eine echte AP Royal Oak. Nein. Ist auf keinen Fall fake. 100.000 on the wrist. InScope würde wahrscheinlich sagen, dass dieser Fisch leicht nussig schmeckt. Der ist extrem selten und ja, noch nie sowas gegessen. Dieser Mann hat gerade gar keinen Bock auf diese Konversation. Krass, jemand hat ein Talent auf der Gamescom. Salto mit Doppelschraube. Oh, warte, Doppelsalto. Heute kein Sinn mehr. Warte, warte, warte! Ey, Digga, halt doch einfach dein Maul. Bei ihm ist alles lustig, Digga. Siehst du nur, das Gucken ist lustig. Warte, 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 guck, guck, guck. Achtung, Achtung, und wenn's klappt, will ich einen Applaus von allen. Ja! Oh! Leute begeistert man mit TikTok, würde ich schon gar kein Bild machen. Ja. Plus mit so einer Flasche. Toll, Digga. Togo, super Typ. Begabt. Boah, Digga, du machst auch wirklich krasse Flips. Mit wem redest du eigentlich? I think you got a really, really nice Gurke. Cucumber. Gurke, yeah. Ja, moin meine Freunde. Jo! Es gibt nichts, was es nicht gibt. Ja, Mann. Hey Digga, viel Spaß beim Fahrradfahren. Das ist sportlich. Ja, Hey, ciao, tschüss, bis geil. dann, ne? Ciao, ciao, tschüss, ciao, geil, ciao, tschüss, ciao, ciao. Ja, heutzutage wird auch alles geblockt. Immer diese Influencer müssen alles filmen. Man kann nicht einfach mal das Leben. Wieso ist das so laut, Digga? So, Adi hat jetzt eine Signing-Session. Die Fans sind auch schon da. Ja. Wow! Jawohl, da ist das Ding, da ist das Ding. Aber du siehst halt wirklich aus wie ein Sieg. Oh, Knossi, Digga, geil.